Servus Leute, zu einem neuen Vlog bei Strahlemannsky. Und wie gesagt, heute soll es einmal ein bisschen um die Geschenke gehen, was wir so bekommen haben zur Geburt unseres kleinen Rackeres. Wir haben natürlich von den Eltern, haben uns schon Weihnachten oder so schon praktische Sachen schenken lassen, wie den Sterilisator und so Sachen, also von Nuk und so. Also ein bisschen praktische Sachen haben wir auch bekommen natürlich. Dann haben wir einmal von meiner Schwester einen richtig coolen riesen Teddybär gekriegt. Den blenden wir jetzt auch mal ein. Und ich werde es jetzt immer so machen, zu die Geschenke werde ich gleich mal Fotos einblenden. Von meiner Mutter haben wir eine Decke bekommen. Also die viel selber gestrickt und gehäkelt. Von der Schwiegermutter haben wir auch eine Decke oder Decken bekommen. Mützchen, Söckchen und, und, und. Also da haben sich die Damen ausgelassen, sag ich. Ja. Was haben wir noch bekommen? Von die Kumpels haben wir was richtig Geiles gekriegt, also sag ich, von die Moped-Kumpels, sag ich jetzt einfach einmal. Das ist echt der Hammer, also zusammengelegt, sag ich jetzt einmal, denke ich einmal, haben wirklich, ich sag eigentlich, kann man sagen, aus komplett Deutschland bald, über das XJ6-Forum. Das ist echt der Hammer. Also da haben wir erstens einmal den Strampler gekriegt. Ach, Strampler, sorry, verkehrt. Den Body gekriegt. Den blende ich jetzt einmal ein. Total der Hammer mit dem XJ6-Logo vorne und hinten mit dem Yamaha-Zeichen. Echt der Hammer, also richtig geiles Teil. Müssen wir zwar noch ein bisschen warten, bis er passt. Ich denk, dass der so im Sommer nei einmal passt. Passt optimal, da können wir dann einmal ein wenig herzeigen, weil der Body kommt ja immer leider unten drunter. Den sieht man leider oben nicht so häufig, aber im Sommer, da geht es dann schon mal, wenn es schön warm ist, dass man den einmal, da sieht man vielleicht eher. Aber echt geiles Teil, muss ich echt sagen, hat mich riesig gefreut. Also hab ich gar nicht damit gerechnet, Hammerteil. Außerdem haben wir dann da noch ein Motorrad bekommen aus Windeln. Also das ist schon auch der Hammer. Da bedanke ich mich jetzt nochmal bei der Rebecca, die wo das gemacht hat, die in Bochum haben. Also das Teil ist wirklich anscheinend durch ganz Deutschland gereist, das Moped, echt der Hammer. Total geil gemacht. Also Bild seht ihr jetzt, also ich find's wirklich der Hammer. Also ich war platt. Echt geil. Ich hab das mal von Fotos gesehen, aber live auch nie. Also echt cool. Also wenn wir mal wieder, also wenn wir mal die Chance haben, hab ich gesagt, wir wollen so ein Geschenk machen, weil das ist einfach gigantisch ist. Also du musst erst einmal draufkommen, das ist echt der Hammer. Brutal. Und dann haben wir noch was gekriegt, das finde ich echt total geil, vor allem weil es selber gemacht ist. Da haben wir, ich sag's einmal, für den Basti sag ich, ein fränkisches Getreidekissen. Echt geil, passend mit der Farbe zum Kinderwagen. Richtig cool. Auch da nochmal Danke an die Näherin, an die Basti seine Mutter, die das handgemacht hat. Der Hammer. Finde ich auch richtig cool, wenn sowas wie so handwerklich was gemacht ist, sind wir immer dabei, egal was. Also finde ich auch, kann man nur wen schenken, was Handwerkliches, wo man selber macht, der wo's auch wertschätzt, weil einfach zu viel Arbeit dahinter steckt für sowas. Aber auch der Hammer, muss ich echt sagen, richtig nice. Dann haben wir noch Geschenke gekriegt, auch Bodys, etliche von verschiedenen Leuten. Was mich auch gefreut hat, von meiner Schwester, ihre Schwiegerleute haben wir Body gekriegt, FC Bayern Body und Ball. Wir haben halt Bayern München Fans, ist halt unser Heimatverein. Ich komme ja gebürtig aus der Gegend. Ist halt so. Jeder hat seinen Verein, braucht man eigentlich nicht diskutieren drüber. Machen wir jetzt auch nicht. Hat mich auch gefreut. Wir haben echt so viele Bodys gekriegt. Wir haben von Tanten haben wir noch Schlafsack gekriegt, Söckchen, auch Bodys haben wir en masse gekriegt. Echt, das hat uns alles super gefreut. Blende ich aber jetzt leider nicht alles ein. Ich blende jetzt wirklich, ich sag einmal, nur die außergewöhnlichen Sachen ein. Also, die, was heißt außergewöhnlich, die für uns noch besonderen, sag ich jetzt einfach mal. Die, wo sich wirklich Gedanken gemacht haben. Von der Freundin von meiner Frau haben wir auch wirklich Body und T-Shirt und auch Pampers geschenkt gekriegt. Also das ist auch, was man nie verkehrt machen kann, wenn zur Geburt Pampers schenken, auch wenn die dann 5 Millionen Pampers haben. Die brauchst schon, weil am Tag brauchst du locker zwischen sechs und 10 Pampers, also drauf geschissen, im wahrsten Sinne des Wortes. So, jetzt packen wir mal die Kurven. Die macht schon Spaß da. Ja, also das kann man alles brauchen. Wunderbar, hätt ich gesagt. Aber wie gesagt, das für unsere Kumpels halt einmal und Freunde hat uns wirklich gefreut mit dem Moped und so. Vor allem, was natürlich richtig cool war, dass alle ins Krankenhaus gekommen sind. Angemeldet waren ja zwei und gekommen sind sie dann zu siebter. Das war natürlich auch schon der Hammer. Im Krankenhaus dann gleich eine Versammlung, war schon wirklich witzig. Bis einmal ein älterer Herr gefragt hat: „Ja, wer ist noch von euch der Vater oder seid ihr alle der Vater?“ Da hat der Philipp geantwortet: „Ja, wir sind uns noch nicht einig, wer der Vater ist, oder wir haben's nicht rausgebracht, wer der Vater ist.“ Also auch sau cool, muss ich sagen. Echt mal wieder witzig, alle zum Sehen. Seit dem Junggesellenabschied, glaub ich, haben wir fast alle nicht mehr so zusammengekommen wie jetzt. Und deswegen richtig geile Aktion. Und dann hätt ich gesagt, wir sehen uns im nächsten Vlog wieder. In diesem Sinne sag ich Servus, habe die Ehre. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Und lasst einen Daumen nach oben da und ein Abo da. Tät mich sakrisch freuen. Servusla.